Also wir haben eine Baumwolle und eine 3er Häkelnadel. Und je nachdem wie der Kranz, je nachdem wie viel Umfang der Kranz hat, so viele Luftmaschen nehmen wir auf. Also ich mache das ja für einen 30 cm Kranz und da brauchen wir 48 Luftmaschen, die wir anschlagen. Also diese Maschenzahl sollte durch 3 teilbar sein und wir brauchen jetzt noch 3 Luftmaschen für die Höhe. Also 1 als Anfangsstäbchen und dann machen wir in die 4. ab der Nadel noch ein Stäbchen rein. Jetzt die erste Reihe ist das Gerüst. Das ganze Muster bildet sich aus den beiden Reihen, die ich euch jetzt zeige. Also die erste Reihe ist das Gerüst und wir überspringen jetzt eine Luftmasche und machen in die nächste, also in die übernächste Masche machen wir ein Stäbchen. Na, da fehlte ja eine Luftmasche, also nochmal. Wir machen eine Luftmasche. Wir überspringen eine Luftmasche und in die nächste dahinter ein Stäbchen. Dann wieder eine Luftmasche und ein Stäbchen in die übernächste Luftmasche. Jetzt sieht das schon mal so aus. Jetzt wieder eine Luftmasche an der Kette überspringen. Und in die nächste Luftmasche machen wir 2 Stäbchen. Das wird unser Blatt nachher in der zweiten Reihe. Da, dieses Doppelstäbchen wird das Blatt. So, und das wiederholen wir dann immer. Also jetzt wieder eine Luftmasche an der Kette auslassen und ein Stäbchen. Dann wieder eine Luftmasche, ein Stäbchen in die übernächste Luftmasche, eine Luftmasche und ein Doppelstäbchen in die übernächste Luftmasche, also nicht ein Doppelstäbchen, sondern 2 Stäbchen in eine Masche. Doppelstäbchen wäre ja jetzt, wenn wir 2 Maschen, also wenn wir 2 zusammen abmaschen würden. So, jetzt wieder von vorne, eine Luftmasche, ein Stäbchen, eine Luftmasche, ein Stäbchen, hier natürlich immer eine Luftmasche auslassen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen. Das machen wir bis zum Ende der Reihe. Das ist unsere erste Reihe, unser Maschengitter. Jetzt kommt die zweite Reihe. Jetzt kommen die Blätter und wir drehen, also so häkeln wir, dann drehen wir das, damit wir den Kopf hier haben. Das wird das erste Blatt. Und zwar, jetzt werden 6 Stäbchen hier in das erste Stäbchen der Anfangsreihe, der Vorreihe. Zwar so, dass wir da herum häkeln. Sechs Stück, 6 Stäbchen. Und noch ein Stäbchen und dann haben wir 6. So. Dann machen wir eine Luftmasche
Und nun müssen wir in das zweite Stäbchen der Doppelstäbchen, also der 2 Stäbchen, wir drehen ein bisschen und dieses Stäbchen hier, da werden wir jetzt 6 Stäbchen quer reinhäkeln. Also so sieht das aus. Einen Faden holen und gehen wir da. Wir können das auch so machen. Ich halte das immer mit der linken Hand etwas fest mit 2 Fingern, dann komme ich da besser rein. Schön locker bleiben, dann werden die Blätter auch schön flach und man kann sie nachher besser in Form streichen. Sonst biegen die sich nach oben, wenn die zu eng gehäkelt werden. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6. So. Fertig ist das erste Blatt. Nun kommt eine Kettenmasche und zwar dreht ihr das jetzt mal wieder so hin. Jetzt kommt das nächste Stäbchen und das übernächste Stäbchen. Wir machen hier jetzt eine Kettenmasche durch. So. Zwischen den beiden Stäbchen machen wir am Rand eine feste Masche. Wir hangeln uns praktisch zu dem nächsten also zu den nächsten beiden Stäbchen hangeln wir uns mit 2 festen Maschen hin. Eine feste Masche und hier zwischen machen wir auch noch eine feste Masche. So. So sieht das aus. Hier sind wir lang gegangen. Da ist eine Kettenmasche in das Stäbchen. Dazwischen eine feste Masche. Hier auch noch eine feste Masche dazwischen. Da eine feste, da eine feste. Und nun sind wir bei den beiden Stäbchen. Und da drehen wir das wieder so hin, dass wir mit der linken Hand, mit den beiden Fingern, dieses eine Stäbchen fassen können. Und hier machen wir wieder 6 Stäbchen rein in dieses Stäbchen. Ganz locker. Sechs. Eine Luftmasche für die Spitze des Blattes und jetzt in das zweite Stäbchen 6 Stäbchen drumherum. Das ist die zweite Seite des Blattes. So. Nun haben wir schon 2 Blätter. Wieder eine Kettenmasche. Und 2 feste Maschen am Rand. Und wieder 6 Stäbchen.
Die erste Reihe ist fertig. Nun häkeln wir wieder das Gerüst. Das ist die erste Reihe und dafür machen wir 3 Luftmaschen für den Beginn. Und nun häkeln wir ja auf dieser Seite, also hier. Und zwar hier rein in das Blatt eine feste Masche. Dann 4 Luftmaschen. Wir klappen die beiden Seitenblätter auseinander und hier zwischen häkeln wir 2 Stäbchen rein. Zwei Stäbchen für das nächste Blatt auf der Rückreihe. Eine Luftmasche und in das nächste Blatt ein Stäbchen. In die Mitte von dem Blatt ein Stäbchen. So, wieder eine Luftmasche und hier zwischen wieder 2 Stäbchen in den Zwischenraum. Dann wieder eine Luftmasche und wieder zwischen dem Blatt ein Stäbchen. Das machen wir bis zum Ende der Reihe. Also immer im Wechsel. 2 Stäbchen, eine Luftmasche, ein Stäbchen und eine Luftmasche. Am Ende der Reihe ein Stäbchen. Also mit einem Stäbchen die Reihe beenden. So, unser Gerüst ist fertig und nun häkeln wir wieder zurück, unsere zweite Reihe mit den Blättern. Und zwar das erste Stäbchen, also das letzte Stäbchen der Vorreihe beachten wir nicht. Hier ist das nächste Zweierstäbchen, da werden wir wieder das nächste Blatt häkeln. Das heißt, wir häkeln eine feste Masche in den Zwischenraum und 6 Stäbchen in das eine Stäbchen. Wieder eine Luftmasche und in das zweite Stäbchen auch 6 Stäbchen. So. Das ist genau versetzt gehäkelt. So sieht das aus. Das machen wir die gleiche Reihe nach dem gleichen Schema wie zuvor. Also wie ihr sehen könnt, ist unsere zweite Reihe ein Blatt weniger und in der nächsten Reihe nehmen wir wieder rechts und links eine zu. Da haben wir dann wieder ein Blatt mehr. Dein fertiges Muster sollte locker um den Kranz passen. Deswegen häkle so lange weiter und probiere um deinen Kranz herumzulegen, ob es passt. Und wenn dein Kranz fertig ist, dann wird das Muster auf der Unterseite zusammengenäht. Und nun wünsche ich euch viel Spaß bei der Anfertigung eures Adventskranzes. Viel Spaß!